So, heute zeige ich euch mal, wie man bei 2 Meter breiten Rollläden den Einlauftrichter wechselt. Ihr seht schon hier oben drin, das kleine Teil, das man eigentlich gar nicht ausbauen kann, ist der Einlauftrichter. Da läuft praktisch der Rollladen drüber und dahinter oben in dem Rollladenkasten wickelt er sich dann auf eine Rolle auf. Bei uns hier ist es leider so, dass der Rollladenbauer für den 2 Meter breiten Rollladen den gleichen Einlauftrichter verwendet hat wie für den 1 Meter breiten. Und weil das 2 Meter breite ja wesentlich schwerer ist, hat sich der Einlauftrichter dann auf der einen und auf der anderen Seite relativ schnell durchgescheuert. Und jetzt müssen wir den austauschen. Das habe ich vor wenigen Jahren schon mal gemacht und habe dabei festgestellt, das geht eigentlich gar nicht, ohne dass man, ich kann das hier mal zeigen, also das ist von oben dann so verbaut, dass man muss den ja jetzt nach oben rausziehen, also zunächst mal muss man den Rollladen entfernen und dann muss man den Einlauftrichter nach oben rausklopfen eigentlich, aber weil da oben Bauteile dagegen stoßen, geht es überhaupt nicht. Und dann habe ich mir eine Methode überlegt, den Einlauftrichter zu reparieren. Und das möchte ich euch jetzt mal zeigen. Und dazu müssen wir jetzt erstmal diese beiden Anschlagstöpsel da abschrauben. Die sind von innen angeschraubt mit einer Schraube. So, also das sind jetzt von innen die Schrauben von den Anschlagstöpseln oder wie die heißen. Und was wir dann auch wegschrauben müssen, ist oben dieses Bodenbrett vom Rollladenkasten. Da gibt es hier diese Schrauben, das geht relativ gut, da haben die Rollladenbauer was dabei gedacht. Wie man sieht, geht das Brett nicht bis ganz außen, sondern da bleibt außen so ein Streifen stehen. Also wenn man jetzt diese Schrauben hier eine nach der anderen löst bis rüber, dann kann man das ganze Brett nach unten wegklappen und nach vorne rausziehen. Und dann sieht man von innen an den Rollladenwickler und an diese aufgewickelte Rollladenrolle ran. Und das Abschrauben, das mache ich jetzt mal. Dazu habe ich mir schon hier mein Werkzeug hingerichtet und verschiedene andere Utensilien. Und wie die dann zum Einsatz kommen, dazu später dann mehr. Jetzt mache ich erstmal die Demontagearbeiten und danach geht es dann weiter. Und natürlich an der Stelle noch die Bitte, wenn ihr mich bei meiner Arbeit weiterhin unterstützen wollt, dann abonniert bitte den Kanal. Und wenn es euch gefallen hat, dann gebt mir am Schluss den Daumen nach oben. Dankeschön. So, jetzt seht ihr, jetzt ist das Brett weg. Und nachdem wir die Anschlagstöpsel demontiert haben, kann man den Rollladen ganz nach oben wegfahren. Und jetzt sieht man hier den Einlauftrichter. Und wie sich jetzt herausgestellt hat, war der nicht durchgescheuert, sondern das hintere Teil, das mit der Aussparung da versehen ist und nach oben halbrund wegläuft, das war nach hinten ganz weggebrochen.
Das lag da irgendwo da hinten im Rollladenkasten drin. Und das habe ich jetzt mal sauber gemacht und einfach mit einem guten Kleber angeklebt. Und das muss jetzt 24 Stunden aushärten. Und dann werde ich da oben drüber ein Reparaturblech kleben, das dann auch unten diesen Widerstand, diese Unebenheit ausgleicht, damit, wenn der Rollladen wieder nach oben rollt, dass er dann nicht gerade wieder das Ding abbricht. Also da kann man sehen, dieser Unterschied hier, dieser Absatz, der muss sich wohl mit der Zeit irgendwie ergeben haben. Keine Ahnung wie. Ich zeige jetzt mal auf der anderen Seite, wie das mit dem Reparaturblech dann aussieht. Also hier haben wir vor einigen Jahren schon das Reparaturblech angebracht. Das läuft dann oben bis zur Spitze und ist hinten dann abgeknickt, sodass es nicht runterrutschen kann. Und dann rutscht praktisch der Rollladen sauber auf dem Reparaturblech rauf und runter, kann das Ding nicht abbrechen und kann es auch nicht durchscheuern. Ich zeige euch jetzt mal, wie ich das Reparaturblech schon vorbereitet habe. Also hier, das ist praktisch aus der Nüsselsdose, habe ich mit der Blechschere das Ding zugeschnitten und jetzt muss ich noch Kleber kaufen gehen, weil der hier ist ziemlich alle. Und weitermachen können wir dann erst morgen. Also bis morgen dann. So, hallo, hier sind wir wieder. Jetzt sind also praktisch zweimal 24 Stunden vergangen. Als erstes muss man warten, bis das Kunststoffteil, das ich angeklebt habe, ausgehärtet ist. Und dann habe ich das Blechteil oben drüber geklebt. Das ist jetzt auch tipptopp fest. Und da kann jetzt einfach prima der Rollladen runterlaufen und kann das Plastikteil oben nicht mehr beschädigen. Und ich zeige jetzt einmal hier oben den Rollladenkasten rein. Also im Prinzip, wenn man den Einlauftrichter jetzt nach oben rausgeklopft hätte, das ist vom Platz her überhaupt nicht möglich. Also im Prinzip geht es nur, wenn man den ganzen Rollladen rausbaut. Und der ist ja elektrisch. Und deshalb ist das eine ziemlich heftige Arbeit. Und die Erfahrung hat jetzt gezeigt, ich habe das ja schon mehrere Male gemacht mit dem Reparaturblech, dass das wunderbar hält und funktioniert. Und für alle, die vielleicht ein bisschen Bedenken hatten wegen dem Kleber, denen kann ich die Bedenken nehmen. Also das mit dem Kleber, das funktioniert heutzutage wunderbar. Wenn man den richtigen Kleber auswählt, dann klappt das auch. So, da sind wir jetzt am Ende angekommen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und bringt euch was für die Zukunft. Und wenn es euch gefallen hat, könnt ihr ja meinen Kanal abonnieren und lasst mir bitte den Daumen nach oben da. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.